Hallo Ranger, hier sind wir wieder auf dem Bauernhof von der Leonie und heute haben wir das Feuer schon vorbereitet und wir wollen euch gleich zeigen, wie wir Schokobanane machen. Ich weiß nicht, wer von euch schon mal Schokobanane gemacht hat. Ich zeige euch das jetzt. Mischt. Jetzt habe ich keine Schokolade. Wenn ich jetzt einen Osterhase hätte, der mir Schokolade vorbeibringt, das wäre ja ideal. Ach, da kommt mein Osterhase. Ja, jetzt habe ich den Schwanz verloren. Auf jeden Fall habe ich jetzt Schokolade. Jetzt kann es losgehen. Osterhase, komm, hilf mir. Also, wir brauchen Bananen. Und die Bananen, die legen wir flach hin. Nicht so, weil so wird es auf dem Grill schlecht stehen bleiben. Manchmal bleiben sie gar nicht stehen, so wie die hier. Die fällt immer um. Dann nehmen wir ein Messer. Die Hände weg von der Schneide. Schneiden die Schokobanane ein, aber nicht durch. Also, wenn die Bananen ein bisschen weich sind schon, dann ist ideal. So, die Leonie packt schon mal die Schokolade aus. Schneiden wir den Hasen optimal. Man kann aber auch Eier oder Schokoladenrippchen reinstecken. Dann machen wir hier mal 4 Stücke. So, Leonie, steckst du das uns mal rein? Ich schneide die nächste Banane auf. So, dann schiebt er die Schokolade so da rein. 2 Öhrchen, 3 Öhrchen, 4 Öhrchen. So, wir schneiden die nächste Banane auf. 4 Öhrchen. So, wieder rein und nicht ganz durchschneiden, ist ganz wichtig, sonst läuft die Schokolade unten raus. Nächste Schokolade schneide ich auf und die Leonie steckt mir das wieder rein. Ja, ein So. Öhrchen. Messer mache ich mal gleich wieder weg. Öhrchen. Meine Öhrchen sind jetzt in der Schokolade oder was? So, hier auf dem Bauernhof bei der Leonie, da findet man allerhand Sachen. Und ich habe sogar was gefunden, wo wir die Schokobananen drauf grillen können. Leg's mal vorsichtig hin und beim Feuer nicht hopsen, ja? So, jetzt kann ich schon mal die Schokobananen drauflegen. So. Ja, ruhig ein bisschen näher dran legen. Das macht die Oma, weil die weniger Angst hat vor dem Feuer. So. Ja, da haben wir noch mal welche, die legen wir auch dazu. Die haben wir schon vorgerichtet, genau so rum. Man kann sie aber auch über den Grill, also auf dem Rost, über die Glut machen. Aber da ich jetzt mehr Feuer habe als Glut, haben wir es uns jetzt so überlegt. Dann haben wir hier neben uns ein Wasser zum Feuerlöschen, auch einen Feuerlöscher, damit da auf gar keinen Fall was passieren kann. Was ich auch, gut Osterhase. So, was ich hier schon mal, habe ich eine Banane vorbereitet. Warte, nicht so arg drücken. Die lege ich jetzt noch mal kurz drauf, dass die warm wird. Und dann seht ihr auch mal, wie so eine fertig aussieht, weil das dauert circa 10 Minuten, bis die fertig ist. Und was soll ich machen? Ist noch ein bisschen warm, aber okay, die legen wir noch mal kurz hin, dass sie noch mal warm wird. Hier ist die Schokolade schon schön zerschmolzen und es schmeckt nachher richtig super lecker. So, mal schauen, die Schokolade braucht jetzt eine Weile, bis sie zerschmolzen ist. Meine sieht schon mal gut aus, wenn ich einen Teller hätte. Osterhase, kannst du mir mal einen Teller holen? Dann zeige ich euch noch, wie das aussieht. Fertig. So, die Hühner sind wieder hier im Hintergrund. Die freuen sich immer, wenn sie diese Dose sehen. Da ist Haferflocken drin. Das fressen die unheimlich gern. Da Hühnchen. Wenn die Leonie morgens hier rauskommt und Hühnchen ruft, dann kommen die Hühnchen ganz schnell hierher gerannt. So, hier Hühnchen. So, dann machen wir das mal wieder weg. So, meine Schokobanane ist natürlich schon fertig. Und einen Löffel habe ich natürlich auch schon hier bei mir. So, dann nehme ich die natürlich mit Grillzange runter. Einmal gehe mal näher ran, weil die ist ziemlich weich schon hier, weil die habe ich schon ein bisschen vorgebacken, damit ihr nachher seht, die Schokolade soll ganz verlaufen sein. So, jetzt geht der Genuss los. So, sieht also eine Schokobanane aus. Wenn ihr auf jeden Fall erstmal ein bisschen abkühlen lassen und nicht ganz heiß essen, weil wenn man sich mit Schokolade im Mund verbrennt, das tut richtig heftig weh. Also unbedingt 5 Minuten abkühlen lassen und dann erst beginnen mit Essen.
So, jetzt kann ich die Banane mit Schokolade hier rausstechen und oh, ich freue mich schon. Lecker, lecker, lecker. Also, probiert es einfach mal aus und probiert mal Schokobanane auf dem Grill. Ciao!